Was ist hier mit meinem Auto? Ich hab da gerade gesehen. Hab nichts verloren. Ist das dein Glas? Der blau? Ja, das ist mein Glas. Probier mal, Kollege. Probier mal das neue Bierchen hier. Ich hab's auch Paderborn damit gebracht. Wolltest du nicht endlich so dein Auto einfahren? Das wollte in der Nähe aber auch nicht in der Nähe. Schauf mal rein. Hm, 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 ... Was du machst, Kinderstohn, Alter, wie krankedest du denn. Ich heißt Kinderstohn. 1 2 4 mal gelassen ist so ramponiert der das ist Ich bin gleich mal da. Und das Ganze auch noch Unwege. Nur weil ich ein Bad habe, habe ich so ein schönes Auto. Ja, dein schönes Auto ist weg. Oh, das sieht echt gut aus. Das sieht schnittig aus, ja? Das war nah. Alter. Schön. Und da ist noch nichts dran gemacht, weißt du? Ja. Damn it! Was ist mit ihr? Amerikaner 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 Oh, ho, ho. Ich weiß gar nichts, weißt du? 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 Ich weiß gar nichts, weißt gar nichts, weißt gar nichts, weißt gar nichts. Weißt gar nichts, weißt gar nichts. Boah wo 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 wo... Ach so, was bist du denn? Naja Naja Was ist das denn? Ernsthaft Alter Gilt's noch? Alter, wir machen so'n Stand da raus! Was? Wo ist das denn Pegelschlag? Pegelschlag? Geh aber für keine Ahnung von Style! Ja Du Ruzo! Ich kann hier nicht so richtig Gas gehen! Ich schluss mal ganz kurz Guck, wo ist hier? Machst du Automaner? Auf der Masse drauf! Du Ruzo! Detail Ich höre mal auf jeden Fall! Wut? Wut? Ja, ich kippe dich wieder... Ach, ich schaue? Ja! Jetzt ist er noch geschätzt. Jetzt ist er noch geschätzt. Baut ihn einen Kohl hat. An sich ist Vicarrier geil, ne? Guck doch mal was ich wirklich verloren hab, alter mein ganzen Arsch! Alter? Alter? Was? D-O-D, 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 D-O-D.